Sie wollen ein echtes Stück kölscher Tradition kennenlernen? Dann besuchen Sie uns doch im Volkstheater Milowitsch. Schon seit 1846 im Familienbesitz leitet heute Peter Milowitsch, Sohn des berühmten Willem Milowitsch, das Theater. Er bleibt der Tradition treu und hat jedes Jahr ein neues Lustspiel im Programm. Milowitsch, das steht für Unterhaltung mit Lachjaren-Team. Informationen und Tickets unter milowitsch.de